Doppelte Freude von Wilhelm Busch Ein Herr warf einem Bettelmann fünf Groschen in den Felber. Das tat dem anderen wohl und dann tat es auch wohl ihm selber. Der eine, weil er gar so gut, kann sich von Herzen loben. Der andere trinkt sich frischen Mut und fühlt sich auch gehoben.